Grüße zurück. Wir sind jetzt da außerhalb von diesem Stahlwerk. Ja, und wie du hörst, wir haben ja noch immer ungebetenen Besuch. Wir werden uns dann... Jetzt gehörst du mir, Mann! Genau, wir haben ja noch immer ungebetenen Besuch, den wir uns entledigen müssen. Jetzt fehlt mir halt schon die Sprache. Also viel Blödsinn hier bei diesen komischen Dingensmännern da, diesen Geschmiedeten. Und ja, wir werden heute ein bisschen gemütlicher angehen. Die letzte Partie war ja doch ein bisschen sehr, ich nenn's jetzt mal abenteuerlich in Verbindung mit meinen Nerven. Die wurden stark strapaziert und meine Ausdrucksweise war auch nicht dementsprechend löblich. Genau. Wir müssen ja brav bleiben. Wie schaut's, ich hab zwar die, da, Status, Skills, Inventar, Daten. Warte mal. Graygarden, wir müssen unbedingt da auch weitermachen, irgendwie. Und für die Waffe fehlt uns auch mittlerweile schon die Munition. Oh. Ja, aber wo ist der Bua? Inventar. Daten. Aufgaben. Meet Jack. An der Farm. Ja, dann begeben wir uns dort einmal hin. Oh. Hui! Durchladen! Oh, der ist legendär. Wow. Okay. Ja, sowas nehm ich gern an. Wir müssen uns trotzdem umschauen, vielleicht, dass wir für die Waffen noch Munition kriegen. Sag, haben die da alle Brahmin umgebracht? Schau einmal. Oder schlafen die? Nö. Die armen Brahmin. Aber das soll uns jetzt nicht weiter erschüttern. Ah Gott, ich sag das. Ich bin so nervös, ich muss mich gleich übergeben. Na dann mal los. Richtig. Richtig. Lieb, wie er da hintrippelt, ha? Was zum... Junge, ich hab dir gesagt, wenn du dich noch einmal blicken lässt. Ist mein Junge wieder zu Hause? Was? Jake ist wieder da? Gott sei Dank. Papa, bitte, ich weiß, dass ich Mist gebaut hab. Ich dachte, wenn ich bei ihnen bin, könnte ich sie davon abhalten, uns zu überfallen. Ich wollte... Ich will niemanden verletzen. Mir egal, was du dachtest. Ich hab gesagt... Abraham Francis Finch, das reicht jetzt. Mama, es... Halt den Mund, Jake. Wenn ich noch ein Wort von euch höre, schält ihr das ganze nächste Jahr Kartoffeln. Seit Jahren streitet ihr euch und ich dachte, ihr könntet eure Probleme vielleicht selbst lösen. Abraham, dein Sohn ist ein erwachsener Mann. Und wenn er sich auch so verhalten soll, behandle ihn nicht mehr wie ein Kind. Jake, dein Vater und ich waren da draußen und wissen, dass es gefährlich ist. Wir möchten nur, dass du bereit bist. So, das war's. Und wenn ich jetzt noch ein Wort von irgendwem höre, dann... Ja, was jetzt? Abraham. Sie hat recht. Ich war ein Dummkopf. Ich kann dir gar nicht genug danken. Hier sind die Kronkorken und ein Bonus, weil du meinem Jungen geholfen hast. Ich finde, du solltest das Schwert behalten. Opa würde sich freuen, wenn er wüsste, dass damit Menschen geholfen wird. Ja, das war mir ein sehr schweres Vergnügen. Ehrlich. Na. Stellt sich nur die große Frage, was machen wir jetzt? Map. Map, Map, Map. Wir reisen jetzt mal zum Preston. Das geben wir jetzt die Mission und dann schauen wir weiter. Genau. Also es ist immer schwierig in solchen Spielen, was du als Nächstes machst. Aber auf der einen Seite willst du was zeigen und auf der anderen Seite willst du ein bissel austoben. Aber irgendwie, weiß nicht. Wenn man dich dabei da. Nein, nein, du sollst. Schau, Kruzifix, mach mir jetzt nicht narrisch. Auf R. Wow. Ja, da kommt schon ein bissel was zusammen, gell, wenn du da ein bissel was. Ah, kaum zu glauben, dass ich mit meinem eigenen Relikt aus der Vorkriegszeit reise. So kann man's natürlich auch sehen, Piper. Aber ich such den Preston, die alte Wurscht. Kleidung, na, Daten, da muss ich her. Sprich zu Preston, Preston Garvey. Wo ist er? Was? Ach, halt's zusammen. Bitte. Bitte, Marcy. Halt's bitte zusammen. Ich hasse dich so abgrundtief. Also der Preston ist auf der Burg. Ja, dann reisen wir zur Burg. Ist ja auch wurscht. Zeit hab ich, also hast du Zeit? Na bitte. Man muss es dir aufzwingen, wenn du keine hast. Ja, wir werden jetzt eine kleine gemütliche Partie einlegen. Genau. Die letzten Tage und Stunden, die ich jetzt da in dem Spiel verbracht hab, haben wir so viel Story gemacht. Nur. Gute Neuigkeiten. Die Finch Farm hat sich uns angeschlossen. Okay, gut. Das wollte ich hören. Ich lasse es dich wissen, wenn eine Siedlung Hilfe benötigt. Und denk dran, biete jedem Hilfe an, der sie benötigt. Damit bringst du unsere Sache voran. Ich würd eher sagen, deine Sache, oder? Du kannst dir nicht vorstellen, wie es war, zwei Jahrhunderte mit so einem Gesicht leben zu müssen. Naja, Gesichter werden überbewertet. Aber wir können mal den Levelpunkt vergeben, aber in was? Ja, es wird noch eine Zeit dauern, bis wir Ja, das wird noch eine Zeit dauern, bis wir die Meister-Terminals hacken können. In der Zwischenzeit, in der Zwischenzeit. Wir nehmen das, weil dann können wir nämlich mehr, das Idiotenglück halt. Genau. Dann kriegen wir nämlich mehr, dann haben wir die Chance auf mehr Erfahrungspunkte, so würde ich sagen. Es ist 21 Uhr. Falsch. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten Es ist 22:20 Uhr. Man könnte doch hergehen und einmal schauen, was sie Tenpines Bluff, warte mal. Die Versorgungsrouten werden auf C eingeblendet. Ich hätt gesagt, wir bauen einmal im nächsten, oh Gott, die nächste Siedlung auf. Genau. Mir dan jetzt amal alles weg, was uns irgendwie im Weg stehen würde. Genau. Ach Gott, ich sag das. Weißt, wenn das net so viel Arbeit wär, würd ich's ja öfters machen. Aber irgendwie, na, das lass ma. Das Buschle dan ma weg, das dan ma weg. Damit das da alles a bissel sauberer is, das lass ma, das lass ma. Na komm. Perfekt. Den kenne ma da in die Ecken stellen. Daher. Da hammer aber noch a Wasserpumpe. Piper. Blub. Das gefällt mir ja aa net. Dann ma mal da herstellen. Aha. Ich hör da was, ich hör da was. Mein Gott, ich hör da was. Und immer dann, wannst nur grad a bissi bauen willst, weißt? Na. Das dan ma weg, den Busch dan ma weg. Okay. Das kenne ma dabei aa da dazu herstellen. So. Okay, jetzt dan ma noch das weg, dan ma noch das weg, das weg, das weg, das weg. Wir reißen alles nieder. Es wird alles niedergerissen. Wir brauchen nichts mehr davon. Na, das lass ma. Das schaut so richtig abgeranzt aus. Das gefällt mir. Okay, diese zwei Busch dan ma weg. Dann einlagern, einlagern, einlagern. Verwerten, einlagern, einlagern, einlagern. Ah. Einlagern bitte, einlagern bitte. Dankeschön. Spiel, ich bedanke mich für deine höchst, höchst eigenständige Mitmachmentalität hier bei diesem Scheiß. Einlagern. Einlagern. Okay. Stell ma em da her. Okay, da hammer aber eh viel zu wenig Betten. Das Öl kenne ma verwerten. Vielleicht kenne ma da selber irgendwas anheften, ha? Obwohl. Den Quargel da eh keiner braucht. Wart amal. Na, das lass ma so. Dann stelle ma den Schas dabei da an. Ja, mal da außi aus dem Menü. Nützlich, oder? Naja. Nützlich is was anderes. Nützlich sind Kopfwehtabletten. So. Moonshine. So. Da, unser Charakter schaut aus. Halt die Falten. Ach Gott. Nur, wie fangen wir da jetzt an? Wart amal. Jetzt gehn ma wieder zurück in den Baumodus. Genau. Die Leitung da kenne mer net wegtun, weil da dieser Funkmast is, oder was es aa immer sei soll. Ich bin mer 100 pro sicher, dass mer des da net zubaheften kennen. Na, bin ich gut? Ich bin gut. Nö, nö, bitte net. Eigenlob stinkt und so a gutes Parfum hab ich leider net. Oder Deo. Piper, du stehst im Weg, du. Hammer die weg. Hammer dort zweite her? Na. Wart amal. Den Burschen da unten tun mer weg, genau. Jetzt schauen mer mal, vielleicht kenne mer da oben also a zweite Boden. Ja, aa gut. Da schau, dem Geschützturm is nämlich schon so langweilig. Dass er was tut für sei Geld. Weißt was? Stell mer den aa noch da dazu. So, das sind jetzt fünf Geschütztürme, die werden ja wohl ausreichen, oder? Fürs erste Mal da. Andere Idee. So. Rein theoretisch müsst das mit die Treppen da jetzt funktionieren, oder? Jawohl, die heften sich voll an. Genau so, wie ich's geplant gehabt hab. Genau. Im Suff auf der Party, genau. Mal irgendwo schicke Dächer. Na gut, schicke Dächer is a bissl übertrieben, aber wir wollen ja da keine Schickimicki-Veranstaltung machen. Warte. Gucken wir. Bah. Ja, das schaut schon bei weitem besser aus. Ja, nach der letzten Episode mit die Geschmiedeten brauch ich jetzt a bissl a Abwechslung, weil ich kann net immer meinen Puls auf Anschlag bringen. Das geht ja aa net. Man, geht halt schon, aber das will ich net. Na komm. Okay. Das gefällt mir aber. Wart amal, vielleicht kenne mer die Wände da oben a bissl. Na, da müssen mer das wegtun. Dann müssen mer schauen, ob mer die Wand da herkriegen. Ja. Na, da net. Die schaut scheiße aus. Un so in die Richtung kenne mer den ganzen Gwagel ja ausbauen, oder? Ich mein, das stört ja keinen. Un da ich ja genau weiß, dass die Siedler auf a Dach überm Kopf stehen, das lieben sie, da werden sie ja glatt zur Wildsau. Stellen mer da jetzt einmal ein paar Betten her. Ja, das ist jetzt alles noch ein bissel so provisorisch. Weißt, wir haben ja Zeit. Wir haben ja Zeit. Wir haben ja über, weiß nicht, über 300 Stunden noch Zeit. Da machen wir mal vier Betten. Das sollte für den Anfang einmal reichen, oder? Weil dann gehen wir nämlich her, schau her. Dann machen wir da mit die Wänd weiter. Zumindest einmal mit einem Teilabschnitt und hauen da diese Dächer wieder dazu auf. Ich mein, das mit der Raketen da oben, gell, das ist halt, ja, niedlich im Seinen Sein und, ja, genau. Und wenn die Siedler so drauf stehen, dann sollen sie's haben. Ich bin da sehr, sehr, sehr flexibel. Genau. Okay. Jetzt haben wir mal den Gwagel beinand. Dann hab ich gesagt, ich hab gesagt, dass ich das jetzt so mach. Und so werden wir das jetzt auch durchziehen, gell? Und zwar Folgendes. Sagte er und machte es auch. Dieses Geballer da unten, das geht mir auf den Senkel. Drum klopft ich ihm eine auf den Schenkel. So. Wie machen wir das mit dem Essen? Warte mal, da unten hätten wir genug Platz eigentlich. Was ist denn da unten los, Alter? Ich start da gleich runter, ich mach da gleich en Radau, Alter, dass gleich so radaut. Was? Mehr haben wir nicht? Ah, gut. Okay. Jetzt schauen wir, was wir zum Essen haben. Mais. Fünf Mais. Mutterbeeren haben wir wieder gar nix, aber dafür haben wir 206 Potatoes. Genau, das ist das Wichtigste von allen. Sehr gut. Ich hasse diese Missionen. Ich muss jetzt schauen, was mit der scheiß Mod hat. Diese Missionen gängen mir so auf die Eier. So, da. Ich hoffe, du bist hier, um zu helfen. Ja. Ganz genau. Was für Probleme gibt's hier? Vor ein paar Tagen sind Supermutanten aufgetaucht. Waren nicht viele, aber sie haben eine Menge Schaden angerichtet, bevor wir sie vertreiben konnten. Es grenzt an ein Wunder, dass niemand getötet wurde. Aber ich fürchte, sie werden wiederkommen und dann mit Verstärkung. Wir haben die das erste Mal gerade so abwehren können. Wir wären dir sehr dankbar, wenn du uns helfen würdest, uns zu verteidigen. Ja, also diese, Von jetzt an helfe ich den Leuten. Diese Missionen, das war damals, wie das Spiel rausgekommen ist, das war für mich der Grund, warum ich das Spiel gehasst habe. Ja, super, ich hab aber nix. Was mach ich jetzt? Is ja nix da. Wart mal. Wenn wir das auf die altmodische machen, vielleicht kriegen wir da irgendwas raus. Muss ich mich mal umschauen. BZW, ich muss einmal schauen, ob die Mod überhaupt greift, die ich da drin hab. Anscheinend greift sie nämlich net. So. Und wo sind jetzt da die Supermutanten? Ei. Weißt, weil im Endeffekt, du hast ja da so eine eigene, weiß ich nicht. Irgendwie nimmt das Ganze dem Spielfluss ein bissel, weiß ich nicht, keine Ahnung. Ja, ich kann aber nix aufbauen, weil ich keinen Siedler da hab, weil die nix haben eigentlich. Boah. Wir sind hier nicht allein, Blue. Okay. Okay. Das Spiel will's jetzt wissen anscheinend, ha? Aber wir sind ja auch net auf der Nudelsuppen dahergeschwommen, was ich spielen kann, kann ich ja. Es gibt Ärger. Boah, drei Miniguns. Komm schon! Erbärmlich! Hast du sie im Visier? Es ist mittlerweile zum Davonlaufen. Aber ich gebe nicht auf. Nö, nö. Sicher nicht mit mir. Daten, Defend Finch Farm. Und nach der Verteidigungsaktion werden wir mal kurz verabschieden von euch. Hat auch schon bessere Zeiten erlebt, was? Und werden mir mal umschauen. Irgendwas stimmt da mit die Mods nicht. Da haben wir nicht viel Schuss herinnen, okay? So, Waffen. Wir bleiben bei dir. Bevor die jetzt kommen, richten wir den Charakter kurz her. Und zwar Energie widerstehen, Feuer widerstehen. Q und hier. Na. 10 % mehr Schaden bei Energiewaffen. Okay. Dann werren wir da jetzt noch schnell a bissel was wegrammen. Wir sehen eh gleich, wann se kommen. Was? Haben wir da wenigstens a bissel Holz? Du wirst gleich sehen, warum. Na komm, rost ein da. Okay. Normal müssten sie aus der Richtung kommen. Ach so. Ich hoffe, du bist hier, um zu helfen. Ja, bin ich. Ganz genau. Was für Probleme gibt's hier? Vor ein paar Tagen sind Supermutanten aufgetaucht. Waren nicht viele, aber sie haben eine Menge Schaden angerichtet, bevor wir sie vertreiben konnten. Es grenzt an ein Wunder, dass niemand getötet wurde. Aber ich fürchte, sie werden wiederkommen und dann mit Verstärkung. Wir haben die das erste Mal gerade so abwehren können. Wir wären dir sehr dankbar, wenn du uns helfen würdest, uns zu verteidigen. Ja, haben wir schon. Warum ist jetzt auf einmal Woozie, hä? Versteh ich nicht. Status. Ihr geht's ja gut. Weiß nicht, was die Spur jetzt momentan hat. Q. Ah, okay. Normalerweise, wir haben jetzt keine Verteidigung da. Ich mach einfach alles, damit mir meine Familie wieder vertraut. Ja, ja. Das sagen se dann alle. Aber leider haben wir da keine Materialien oder zumindest nicht viel. Das Einzige, mit was wir uns behelfen können, Hey, da draußen ist was. Wer ist da? Wir müssen jetzt ein bissel anders vorgehen. Wie du siehst, es gibt immer Möglichkeiten. Man muss nur ein bissel, ja, man muss halt nur ein bissel improvisieren, dann geht's irgendwie. Die sind wohl weg. Was war das? Was zum... Bist du deppert? Okay. Ah Gott, Piper, du bist so. Es is halt nur das Problem, wenn sich die NPCs vor an stellen, weißt? Müssen wir da ein bissel improvisieren. Und einen Deckungsshooter draus machen. Ne, weißt, da hab ich mir so eine Mod runnergeladen, die hat so ein paar Nebeneffekte, weißt, so die guten alten Goodies aus den alten Fallout-Spielen. Ja. Jetzt nehmen wir das alles einmal mit. Ich glaub's nicht. Wir haben gewonnen. Ohne dich hätten wir es nicht geschafft. Die Minutemen waren für uns da. Das werden wir nicht vergessen. Oh, endlich. Okay, und ich werd das Ganze jetzt einmal da beenden und mir mal anschauen, warum diese Mods nicht greifen, die eigentlich dazu da sind, diese dummen und grenzdebilen Aufgaben abzuschalten. Ja, wenn ich Näheres weiß, melde ich mich bei dir wieder. Bis zum nächsten Mal. Baba.